Hey. Hi. Kämpfst du auch? Ich bin einfach ein Mädchen, das es hasst, wenn die Falschen gewinnen. Dann wirst du mich echt hassen. Wir waren das perfekte Team. Alles lief super. Aber das geht ja nie lange gut. Jax. Alles okay? Ich hab meine Schwester und meinen Freund, mit dem ich seit drei Jahren zusammen bin beim Sex erwischt. Und wie geht's dir? Kannst du irgendwo schlafen? Ich kenn da jemanden. Sei vorsichtig. Er ist... kompliziert. Du hast verloren. Ich bin die Einzige, die dafür sorgen kann, dass das nicht nochmal passiert. Das wird extrem hart für dich. Ist das dein Neuer? Ich trainiere ihn, damit er dich fertig macht. Sie gehört zu mir und das bleibt doch so klar. Ich hab einen Fehler gemacht. Sex mit meiner kleinen Schwester ist eine Kriegserklärung. Du bist die klügste, stärkste und schönste Frau, die ich je getroffen hab. Ich bin süchtig nach dir. Keine Ablenkung. Probieren wir was Neues. Du bist meine Schwäche. Ich bin die Einzige, die dir helfen kann, ihn zu besiegen. Du weißt, dass sie dich nur benutzt, um sich an mir zu rächen. The joke's on you.